Ein wilder Ritt die letzten Wochen an der Wall Street und an den globalen Finanzmärkten. Ein wilder Ritt verursacht auch durch die Vereinigten Staaten. Ich freue mich jetzt wie immer, Stefan Breintner bei uns zu begrüßen, Leiter Research bei D&E Kapital. Ich grüße dich, Stefan. Hi Markus, grüß dich. Wenn wir uns jetzt die letzten Wochen mal anschauen, seit der Amtseinführung von Donald Trump, dann sehen wir, dass dies eine der schlechtesten 50 ersten Tage eines Präsidenten war seit Biden, Trump und Obama. Also man muss schon sehr weit zurückgehen und sieht, dass Trump 2.0 an der Wall Street selbst im Vergleich zu ihm selber 2017 besonders schlecht ausgefallen ist. Ist denn das, was wir hier erleben, Stefan, deiner Meinung nach nur eine Korrektur oder eventuell der Beginn eines Bärenmarktes? Ich würde sagen, wir sind momentan in der Korrektur und noch nicht in einem Bärenmarkt. Ich glaube, man muss aber auch aufpassen im weiteren Jahresverlauf, dass sich das nicht alles doch zu einem riesigen Handelskrieg hochschaukelt. Ich meine, eine Ankündigung, der andere Partner schießt dagegen. Wenn das über das ganze Jahr so weitergeht, hin und her, dann halte ich das Risiko, dass wir doch ein deutlich schwierigeres Jahr sehen, für definitiv gegeben. Zumal ja das Risiko nicht nur in den Zöllen liegt, sondern vor allen Dingen auch in der Unsicherheit, die dadurch geschaffen wird. Ich meine, wie geht ihr eigentlich als Fondsmanager damit um? Es ist ja tatsächlich so, dass man quasi jede Minute wieder auf irgendwelche Kommentare achten muss. 50% Zoll hier, 200% Zoll auf Wein und Alkohol, dann vielleicht doch wieder nicht. Wie geht man damit um als Portfolio-Manager? Ja, die Unsicherheit, die ist sehr groß momentan und ich glaube auch, wir werden die Unsicherheit jetzt in verschiedenen Unternehmenszahlen dann mit Q1 sehen, ja, weil die Leute einfach weniger kaufen und unsicherer sind. Wie geht man damit um? Also, versuchen, so ausgeglichen wie möglich das Portfolio aufzustellen, also definitiv Risiko rausnehmen, nicht mehr zu viel zu teure Werte im Portfolio haben, genau schauen, was ist teuer und beginnt sich in Bezug auf der relativen Stärke zu verschlechtern, hier lieber abbauen und dann generell halt mehr Schwerpunkt auf Werte setzen, die von diesen Thematiken nicht so stark betroffen sind. Jetzt sehen wir bisher ja nur eine klassische Korrektur. Schauen wir uns das mal an. Der S&P 500, wir sind fast auf Korrekturniveau angelangt. Wenn man allerdings mal den Teppich anhebt und man schaut sich mal die Aktien im Schnitt an, was die verloren haben. Der Russell 3000 beinhaltet ja 98% aller an der Wall Street notierten Werte. Dann haben die Aktien im Schnitt mittlerweile über 30% an Wert verloren. Fühlt sich das Ganze letztendlich gesehen viel schmerzhafter an als eine klassische, ganz normale Korrektur? Hängt davon ab, wo du deine Schwerpunkte gesetzt hast, würde ich sagen. Also, wenn ich stark in Mac 7 als Beispiel drin war, ja, dann tut mir dieses Jahr ja, stärker weh, als wenn ich ein breiteres Portfolio hatte mit vielleicht ein bisschen mehr Deutschland, ein bisschen mehr Europa. Also, ich sage mal, wir hatten ja 2 Jahre jetzt mit wahnsinnig guter Performance des US-Marktes und es war immer dieser US-Exceptionalism. Ganz viele Strategen haben gesagt: „Nee, ne, aus Europa alles Geld raus, nur noch in den USA nach vorne investieren.“ Ich glaube, das haben auch viele gemacht, ja. Oder wenn man mal schaut, Anlegerliebling ist ja auch oft der MSCI World ETF Mhm. im Dollar, ja, also kommt die Dollarschwäche noch dazu. Da sind die meisten Leute in diesem Jahr jetzt deutlich hinten. Also, ich glaube, jetzt haben wir auch mal wieder ein Jahr, wo man eben sieht, dass es Sinn macht, doch breiter zu streuen und nicht nur auf eine Region beziehungsweise in dieser Region wenige Werte zu setzen. Ja, wir sehen, dass der amerikanische Aktienmarkt vereinzelt sogar abgestuft wurde. Die Citigroup hat die USA abgestuft auf neutral, hat dafür den chinesischen Aktienmarkt auf Übergewichten aufgestuft. Die HSBC hat auch Amerika abgestuft. Das heißt, diese Outperformance, die überdurchschnittliche Performance, zum Beispiel der europäischen Märkte gegenüber der Wall Street, wird sich das deiner Meinung nach fortsetzen? Ich denke, wenn wir jetzt über mehrere Jahre hier sprechen, dann glaube ich, wird der US-Markt weiterhin der Outperformer sein, weil das Potenzialwachstum und die strukturellen Gründe, wenn jetzt mal diese ganze Unsicherheit über hier 'n Zoll, da 'n Zoll weg ist, dann findet man doch eine ganze Reihe von Argumenten, die stärker für die USA sprechen. Über 25 jetzt, also kurzfristige Betrachtung, könnte ich mir durchaus vorstellen, dass wir ein Jahr erleben, wo Europa die USA outperformt. China finde ich ja sehr interessant, dass die gerade amerikanischen Häuser jetzt exakt das Gegenteil machen. Hang Seng lief ja auch nicht schlecht im bisherigen Jahresverlauf. Wir haben auch weiterhin ein bisschen China in den Fonds
Nur ich stelle mir hier eine ganz große Frage: Werden die großen US-Kapitalsammelstellen wieder verstärkt in China investieren? Ich kann es mir nicht vorstellen, ehrlich gesagt. Was sind denn aus deiner Sicht, wenn du Europa anschaust und wenn du China anschaust, die Argumente, die für eine Fortsetzung der Erholung dieser Märkte sprechen, kurzfristig? Ja, ich denke, ganz wichtig ist hier, dass wir sehen, dass die Chinesen sich stärker neu verschulden auch. Also die Regierung verschuldet sich ja stärker neu im Vergleich zur Vergangenheit und stimuliert hier etwas. Also sie kommen jetzt nicht, wie viele gehofft haben, mit einem großen Konsum- oder Immobilienstützungsprogramm, aber sie verschulden sich stärker. Ich finde auch ganz spannend, dass Xi Jinping jetzt ja auch stärker die Unternehmen wieder in den Vordergrund rückt, ja, und ja auch nicht mehr feindlich gegenüber den großen Tech-Gesellschaften eingestellt ist. Ich meine, da hatten wir ja auch mal eine sehr schwierige Phase, wo Alibaba, Tencent und Co. da im Endeffekt ja hier viel Geld in diese Donation Funds packen müssten. Also man sieht hier, glaube ich, dass die Regierung in China unternehmensfreundlicher wird. Ja, und wir haben diese Argumente-Bewertung, die ist sehr niedrig. Ja, ich glaube, keiner steckt da großartig drin von den internationalen Investoren. Und wir sehen halt auch, dass die Mainland-Investoren stärker auch an der Börse Hongkong kaufen. Ja. Deswegen kann mir durchaus vorstellen, dass auch China in diesem Jahr nicht so schlecht läuft. Wir haben halt immer als Internationaler dieses Risiko, da gehe ich wo rein, was nicht groß im Benchmarks drin ist. Hier mache ich eine große aktive Wette. Deswegen denke ich, man kann es weiter beimischen, aber dass man jetzt sagt, ich investiere jetzt hier 10, 20%, das halte ich dann doch für zu riskant. Machen wir das gleiche Spiel noch mal mit den europäischen Märkten, ne? Wir haben die Euro-Komponente, wir haben die Stimulusmaßnahmen in Europa, die bei uns an der Wall Street ja auch zur Kenntnis genommen werden. Man spricht von der Mhm. Fiskal-Bazooka, die rausgeholt wird. Welche Argumente sprechen denn für die europäischen Märkte? Also die Fiskalbazooka wird ja von vielen als Gamechanger gesehen, wenn es denn kommt, ja. Also, noch ist es ja nicht klar, ob, dieses Paket dann auch wirklich verabschiedet wird. Aber ich glaube, wenn es denn kommt, das ist dann doch schon eine ganz, ganz große Änderung hier in Deutschland, weil ich meine, es liegt ja auf der Hand und es ist ja auch an den Daten ganz offensichtlich, dass in Deutschland die letzten 20 Jahre, also 16 Jahre Merkel plus die letzten 3 Jahre Regierung, viel zu wenig investiert wurde. Und jetzt kommt so 'n großes Programm, wo über viele Jahre dann viel Geld, in die Wirtschaft reingepumpt wird. Ich glaube, 3 große Frageblöcke muss man adressieren. A: Kommt das Geld auch wirklich an? B: Wie kann es umgesetzt werden? Ja, weil wir haben ja auch das Problem, dass wir oftmals gar nicht die Leute haben, die das umsetzen können. Und C: Scheitert nicht ein Großteil dieser tollen Vorhaben hier an der Bürokratie? Also mit 2 größeren deutschen Unternehmen gesprochen, die da mehr oder minder stärker involviert wären und deren größte Angst war wirklich, dass es an X bürokratischen Vorgaben dann scheitert, ja, oder eben dann viel zu lange dauern wird. Aber ich glaube, von der Sentiment-Sichtweise her und, von allein dem Gedanken, hier muss man was tun, ist es schon mal positiv. Und dann darf man eins nicht vergessen, das Ganze hat natürlich auch die deutschen Anleihenrenditen und damit auch die europäischen Anleihenrenditen nach oben getrieben. Also ich glaube, man muss sich mittelfristig die Frage dann stellen, ob das nicht doch zu höherer Inflation in Europa führen wird, als man heute erwartet. Stefan, ist es nicht etwas ironisch, dass Donald Trump diesen Handelsstreit vom Zaun bricht? Aber die Wall Street ist die Börse, die wesentlich mehr leidet als Mexiko, als Kanada, als Europa und als China. All diese Regionen sind getroffen, aber die Wall Street säuft am meisten ab. Schneiden sich die USA hier am meisten ins eigene Fleisch? Durch seine Zölle wird halt in vielen Bereichen Amerikas das Leben teurer und der Konsum unter Umständen stärker abgeschwächt. Und ich meine, ich denke, Mexiko ist das beste Beispiel. Wenn mexikanische Exporte in die USA um 25% teurer werden, dann wird das auf den Konsum in den USA wahrscheinlich einen negativen Effekt erstmal haben und damit schlechtere Gewinne und Enttäuschung bei einigen Unternehmen. Also ich glaube, wenn er das alles so durchzieht, das muss in diesem Jahr hier einfach besser werden, sonst wird Amerika ein schwieriges Jahr erleben. Wir haben also die Ära Trump 1.0. Hier sehen wir den S&P 500 und wir sehen die Ära Trump 2.0. Und auch 2017 ging es mit dem Zollstreit erstmal an der Börse bergab. Ab April, Mai die Bodenbildung und dann eine kräftige Erholung. Wie wichtig ist denn, Stefan, mehr Klarheit in diesem Punkt, also eine gewisse Planungssicherheit zu wissen: „Okay, jetzt, das sind deine Pläne, das sind deine Vorstellungen, so sehen die Reaktionen aus.“
dann kann man es anfangen einzupreisen. Gibt es so gerade auch mit einem Blick in den April hinein die Hoffnung, dass der Lärm hier etwas nachlässt? Ja, ich denke, die Hoffnung gibt es. Man glaubt, die große Schlüsselfrage ist, wird eine Rezession vermieden? Ich meine, verschiedene Agenturen sehen ja jetzt, die Rezessionswahrscheinlichkeit wieder so bei 30 bis 40%. Wir denken nach wie vor, dass keine Rezession kommt, aber eben schwächeres Wachstum in diesem Jahr. Das könnte zu einem großen Teil aber auch jetzt schon eingepreist sein. Also, ich könnte mir auch vorstellen, dass wir demnächst jetzt erst mal wieder eine Erholung sehen. Aber wenn mehr Klarheit herrscht und nicht dieses dauernde Hin und Her und heute hier und morgen da, plus noch diese ganze Thematik mit dem Ukraine-Krieg. Wenn wir an der Zoll-, Handels-, der geopolitischen Kriegsfront etwas mehr Klarheit hätten, dann glaube ich, könnten die Märkte auch wieder in ruhigeres Fahrwasser kommen. Jetzt sehen wir in den jüngsten Wirtschaftsdaten zweifelsohne eine Abkühlung. Das Verbrauchervertrauen knickt ein. Einzelhändler warnen für das erste Quartal reihenweise. Das Vertrauen der Unternehmen, kleinerer Unternehmen, bricht ein. Und wir sehen, dass selbst bei Google auf einmal der Begriff Rezession wesentlich mehr gesucht wird. Woran orientiert ihr euch, um zu entscheiden, Rezession, ja oder nein? Ja, definitiv an Indikatoren wie dem Verbrauchervertrauen oder auch an den ganzen verschiedenen Einkaufsmanager-Indizes. Auch am Vertrauen der kleinen und mittleren Unternehmen. Also wir sehen ja hier momentan, es kommt schon weiter zurück. Ich denke, es ist wichtig, dass sich das hier stabilisiert und nicht noch weiter absackt, weil sollte es weiter absacken, dann denke ich, nimmt das Rezessionsrisiko zu und man muss noch mal einen Ticken vorsichtiger werden. Jetzt wart ihr gerade in San Francisco auf einer Tech-Konferenz. Wen habt ihr da getroffen? Wie ist das Feedback und das Feeling, das ihr da mitbekommen habt? Ja, wir haben im Endeffekt alle großen Tech-Namen, mit Ausnahme von Amazon, die waren nicht vor Ort, ja, aber sonst war jeder da. War die Morgan Stanley TMT-Konferenz in San Francisco, eine der größten globalen Telekom-, Technologie- und Multimedia-Konferenzen. Ich würde sagen, die Stimmung und die Aussagen waren eigentlich besser als was die Kurse momentan anzeigen. Ja, jetzt ist die Frage, sehen die Unternehmen das noch nicht? Aber nimmt man mal diese großen Themen Investitionen, Data Centers, GPUs und AI. Also ich sehe jetzt hier nicht, dass es aufhört. Ja, das geht erst mal weiter. Investoren wollen halt einfach sehen, wie könnt ihr das monetarisieren? Ja? Klappt das wirklich schnell? Und ich denke halt, gerade wenn wir dann hier aufs Thema Max 7 zum Beispiel kommen und man sieht halt bei vielen Unternehmen, dass sie wahnsinnig viel investieren. Also da gehen wirklich gigantische Milliarden-Dollar-Beträge in Cloud und Datencenter. Und das führt natürlich zu weniger freiem Cashflow, aber auch zu geringeren Margen, unter anderem durch höhere Abschreibungen. Und das belastet die Unternehmen momentan. Also wir sind Technologie Max 7 momentan klar untergewichtet, aber wir vernachlässigen diese Unternehmen nicht komplett. Aber die Gedanken sind eben untergewichtet und haben kein so hohes Risiko wie jetzt ein passives Produkt. Der DJE-Zins und Dividende, wie der Name schon sagt, hat die Zinsseite, die Anleiheseite und die Aktienseite. Wie habt ihr euch denn in dem aktuellen Umfeld geschlagen? Absolut, wenn man's mit einer Anleihen-Benchmark und dem MSCI World vergleicht, dann ganz gut. Wir hatten den Dollar nicht komplett abgesichert und hatten natürlich auch Dollarbestände im Fonds. Das hat natürlich leider gekostet zuletzt. Ich habe den Euro ehrlich gesagt auch nicht so stark aufwerten sehen. Auf der Aktienseite sind wir im Technologiebereich und insbesondere bei den Max 7 untergewichtet. Das hat uns natürlich geholfen, weil wir hier damit auch weniger Risiko im Vergleich zu einem weltweit anlegenden passiven Produkt haben. Und Deutschland, Europa, China hat tendenziell geholfen, sodass ich sagen würde, wir sind da okayisch durchgekommen. Ja. Konnten, wenn man es mit einer 50% Anleihen, 50% Aktien-Benchmark vergleicht, outperformen, aber hätten absolut natürlich gern ein bisschen mehr rausgeholt. Schauen wir uns die Aktienseite mal an, eure Top-Positionen. Kannst du uns ein bisschen was dazu erzählen? Ja, Deutsche Börse ist ein Wert, den wir sehr gern mögen. Sieht man ja, ist einfach auch die größte Position. Hier haben wir halt einfach die Situation, dass wir A, das Unternehmen sehr gut kennen und wir hier eine gute Visibilität bei strukturellem Wachstum haben. Insgesamt sieht man hier, glaube ich, bei den Top 10 schon, dass man hier auf Basis der Top 10 eine relativ breite Mischung hat. Also es sind ein paar Unternehmen dabei, die haben eine nicht ganz so hohe Dividendenrendite, andere dagegen eine höhere.
Für uns ist immer insgesamt wichtig, dass wir im Schnitt 'ne hohe attraktive Dividendenrendite relativ zum MSCI World bieten. Die ist jetzt nach vorne blickend gut 3%. Und man sieht halt hier auch, dass wir jetzt nicht nur in ein paar mega prominenten Mag 7 Namen investiert sind. Also, einer der Werte ist auch dabei, aber man findet eben auch viele Unternehmen aus anderen Branchen. Deswegen würde ich sagen, sind wir deutlich defensiver aufgestellt, als wenn man jetzt 50% MSCI World passiv nehmen würde, bei einer attraktiveren Bewertung und höheren Rendite und eben nicht mit diesen Risiken, dass so viel auf nur wenige Werte konzentriert ist. Ich weiß, dass Compliance das nicht so einfach macht. Bin mir nicht sicher, ob du die Frage beantworten kannst. Ihr habt auch Novo Nordisk bei euch unter den Top 10 Positionen. Und die Aktie ist jetzt in den letzten Wochen auch ziemlich unter Druck geraten aufgrund Nachrichten im Umfeld eines Gewichtsverlustmedikaments. Wie geht ihr damit jetzt um? Also, wir hatten sie jetzt lange Zeit nicht unter den Top 10 Positionen. Wir hatten sie aber die letzten Jahre immer sehr stark und haben jetzt, bevor im letzten Jahr dieser große Abverkauf kam, auch mal größere Gewinne mitgenommen, sind jetzt aber wieder stärker eingestiegen. War jetzt nicht ganz unten, aber wir denken einfach, dass die Kommunikation von Novo Nordisk, die war unglücklich. Ja, also, da wurden einfach zu hohe Erwartungen für CagriSema geweckt. Aber ich denke, wenn ich mir jetzt anschaue, welche Marktposition das Unternehmen immer noch hat, ja, wie sie wachsen, ja, und wenn sie werden weiter wachsen, der Markt für die Produkte ist weiter da, so denken wir, dass wir doch inzwischen auch in 'nem Bewertungsniveau angekommen sind, wo vieles eingepreist sein sollte. Also, das Bewertungsniveau ist attraktiv, das Wachstum ist weiter da und was, glaube ich, nicht komplett eingepreist ist heute, dass Novos Produkte ja auch sehr viel positive sogenannte Side Effects bei anderen Krankheiten haben. Und das, glaube ich, könnte nochmal ein positiv nach vorne sein. Ich glaube, das Risiko, wo man momentan aufpassen muss nach vorne ist, dass auch wirklich die Verschreibungen in den USA wieder hochgehen. Ja, die haben ja auch eine Zeit lang gelitten, weil das Produkt ja short war und es nicht genügend Kapazität gab. Das gibt es jetzt wieder. Deswegen glauben wir, wenn wir jetzt wieder eine positive Entwicklung bei den sogenannten Scripts sehen werden, dass sich die Aktie auch wieder erholen kann. Genau, und an der Stelle der Hinweis für alle Zuschauer, dass das natürlich keine Kaufempfehlung sein soll. Da geht es um die Holding in dem Zins und Dividende. Ja, mein lieber Stefan, die nächsten Wochen bleiben spannend. Saisonal betrachtet sehen wir ja oft auch im März eher eine Bodenbildung an der Wall Street und dann geht es im April wieder bergauf. Aber du hast natürlich recht, das liegt jetzt sehr stark auch daran, wie sich die Wirtschaft weiterentwickeln wird unter dem Wahnsinn der Zollpolitik. Ich sage an der Stelle mal vielen herzlichen Dank. Ich freue mich auf die nächste Schaltung mit dir. Bis dann und mach's gut. Sehr gerne.